Radio SAW deckt auf. Die kleinen Geheimnisse des Alltags. Es ist ja nicht so, dass wir das eigene Schnarchen nicht hören würden. Das Geräusch kommt sehr wohl ans eigene Trommelfell und von dort ins Gehirn. Und dort werden Geräusche sortiert in wichtig und unwichtig. Ans eigene Schnarchen haben wir uns längst gewöhnt. Egal wie laut, das Gehirn weiß, es hat nichts zu bedeuten. Dieses Schnarchgeräusch ist in keiner Weise bedrohlich. Der Schlaf wird als wichtiger eingestuft, es folgt keinerlei Handlungsimpuls. Erst wenn das Schnarchen die Sauerstoffzufuhr extrem behindert und wir ersticken könnten, dann wachen wir auf. Radio SAW deckt auf. Gibt's auch als Podcast und zum Nachhören in unserer App oder auf radiosaw.de.